Hallo, meine bayerischen Sexy-Fans. Ja, da wir ja alle Fans Bayerns sind und unsere Kultur lieben, ist meine Hausaufgabe heute sehr patriotisch. Ihr könnt euch freuen. Und wie immer kommen wir erstmal zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch gefragt, welchem bekannten Schönheitschirurgen gehört denn die Klinik in Grünwald? Die richtige Antwort ist, es handelt sich um Professor Dr. Dr. med. habil. Werner L. Mang. Herzlichen Glückwunsch an meine Gewinner. Und jetzt zur neuen Hausaufgabe. Ich habe mal wieder ein Video für euch. Schaut es euch gut an und passt vor allem auf die Musik auf. Und meine Frage lautet nun, um welches Musikstück handelt es sich denn in dem Video? Schreibt mir bitte wie immer die Lösungen als Kommentare unter mein Video. Und auf keinen Fall vergessen, auch dieses Video wieder zu bewerten. Ach ja, ich bekomme immer wieder Zuschriften, dass es auch in Hamburg oder Berlin sehr schön sein soll. Das glaube ich euch auch, aber für mich ist es einfach in Bayern am schönsten. Ich will nirgends anders hin. Also ciao, bis zum nächsten Mal, eure Ninji. Jetzt kommt das Video. Hallo, meine bayerischen Sexy-Fans. Nochmal. Net des Bayerns, nochmal. Passt, oder? Wie kommst du denn immer auf das ganze Zeug? Ja.